Moin, selbst und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Let's Play von... Moin... Ich werde erwähnen... Brick Force! Ach, genau, Brick Force! Ein Clan-Training und etwas ganz anderes, ihr seht, ich bin ja immer noch Sterne General 2, allerdings mit... Immer noch? ...99,87% Das heißt, diese Runde wird zu 99% mein Level-Up sein Bis gleich bei Gekko dabei ist Du so, ich bin immer noch, wie ihr seht, ich bin immer noch Sterne General 2 Ja, still, das ist schon drei Tage her, seitdem ich Sterne bin, also Oh Gott, ein HP, Gekko, ich hab ja gerade bei einem HP gepottet Ey, seid ihr Ernst? Dislike bei Akronix Down gegangen, wir müssen wir hinten legen Ja Oh, ich bin nicht Oh, ich bin nicht Oh, nein, 1000 Alter, Gekko und ich sind richtig gut Boah, wie ich nix getroffen habe, Akronix, ist ja peinlich Ja, Gekko, wie schlecht, nur 0-0 geht er hin Ich hab richtig viel gemacht Dislike, weil wegen Baum, so, jetzt haben wir's auf den Punkt gebracht Dislike, weil Gekko negativ ist Nein, Dislike, weil wegen Baum, jetzt haben wir's auf den Punkt gebracht Das ist noch Durch die Wand Hacker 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 Boah, Junge, nächster Assist Woh, Junge, ey Ey, Gekko Krautst du dir gerade deine Tennisballeier, oder warum spielst du nur 1-1? Ein unfairer Trick, weil wir Gekko haben, der behindert uns Boah, Junge Ne, vergiss es, der Glitch hat gechillt an der Base rum Loll Ibra, da ist Gekko Du wirst eh sterben, war klar Aber ich hol ihn mir Beim Nachladen, du Random Ja, natürlich komme ich beim Nachladen Ja, sagt eine Sekunde früher, mein Lieber Ich hab's auch nicht gesehen Nice Oha, Akronix holt mich peinlich Akronix hat höchstens grob von euch Ey, ich will ja nix sagen, äh, peinlich Ja, absolut peinlich Oh nein, ich häng ja fest, ich komme nicht mehr weg Ich will ja nix sagen Freaky kein Prämie Freaky don't like me Ich will ja nix sagen, aber helf mir mal, Gekko kommt von der Seite Oh mein Gott Akronix Akronix Hey, ich will ja nix sagen, aber Gekko kommt von der Seite Ja, warte denn, Freaky ist bei mir, ich kann nix machen Boah, willst du trollen oder was? Okay, Freaky, komm MEIN IBRAN Ich wollte ein Duell unter Männern, ey Ja, Ibra hat wieder seinen kleinen Mini-Mikropenis dazwischen geschoben Ich hab dich nicht mal mehr gekillt, Mann Der hat innen wuchs, mein Lieber Gekko kommt von rechts What the fuck Hi, sag mal hi, wir machen jetzt gerade meine Level-Up-Runde Hi für YouTube Glitch wird sterben Nein, wird er nicht Boah, noch mehr Abschau hier rein Er hat kein Prämie mehr Gecko kein Prämie-Deck Gecko down Boah, Alter, ich bin negativ Ich bin negativ, das gibt's nicht Irgend so ein Über-Randy ist bei uns oben Ja, das bin ich Oh nein Aklo Ja, 8 Assists, Assists during time am Start Äh, 2 Assists Boah, Alter, Freaky, du hast nur 18 Score weniger als Gecko Boah, ich krieg hier ne Krise Oh nein Gecko, Gecko Boah, nix ge- Ey, Gecko, komm Oh, Freaky, du kannst gestieren Hast du gesehen, wie ich nichts getroffen habe? Hast du gesehen, wie ich doppelt negativ bin, genauso wie Ibra? Hast du gesehen, wie Freaky gestiert hat bei 1 HP? Ja, hol den Job ab Nächster Assist Hast du gesehen, wie mein 100 Assists bring nix, wenn du dadurch wenig score hast? Ja, oh Gott, lauf! Ich hab kein Woppy, ich hab kein Woppy, ich hab kein Woppy, lauf, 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 lauf Bleib einfach stehen, GP Nein, das, das mach ich nicht Alter Du kannst mir doch gleich den Freaky Nein Und wo kommt der denn her, Mann? Oh, Gecko Alles Gute kommt von oben Hey, Gecko, hast du gesehen, wie du mich vorhin weggeclincht hast? Boah, Alter, wie viel hat Gecko noch Prämie? Nein, hat er nicht Wo seid ihr? Oh mein Gott, das ist doch ein unfähiges Team, spiel ich überhaupt Alter, wer hat von einer Seite alles gezogen? Nein Ich sag's nur Ich bin wieder negativ Also, Aklo zieht eigentlich voll gut Ja, Mann Achlo Achlo Was losch, Bruder Ey, war's doch gut, ich zieh grad richtig scheiße Doch Naja, also Ja, der müsste ja eigentlich wie üblich sein, Aklo, da würdest du ja nix treffen Ich gebe ihr Hälfte Sorry, Nachladbach Ja, du hast mir eh nix gezogen Ja eben, deswegen, ich hab ja extra zur Piste gewechselt, weil ich Nachladbach gemacht hab Da oben Pass mal auf Freaky like me, freaky like me Alter, Gritsch, hör auf Gritsch, da kommt einer Ich helf dir, ich helf dir, ich helf dir, ich helf dir Nein Danke, Mann, ich hätte den nicht bekommen Ja Ich hab Angst vor Gecko, Gecko bleib weg von mir Ich seh den nicht Oh Mann Alter, wie hat er sich hier Gecko, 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 Gecko Gecko hat 1 AP Nein Locker Isay aus dem Stad Nein, Gecko, Gecko Ich hab schon wieder mit Abstand die meisten Downs Robert, Gecko mit Abstand die wenigsten Na gut, nicht die wenigsten mit Abstand Ey, Ibra, was ist denn los bei dir? Du sprichst nur Downs Du sprichst mit Abstand die wenigsten Death Ja, ey Du, ich Wo seid ihr Die sind alle links und ihr steht rechts Das ist auch gut Ja, ich stand links, aber Ja, das ist, das seh ich grad, dass du links stehst Das ist ja auch gut Ja, stand doch Flau mal ein Kill! Nein! Jetzt stink ich nach Fisch Gecko, ich wollte dich ja supporten, aber sorry Sorry, dass mein, sorry Gecko hat das ganze Team geholt, ey Sorry, dass mein Speedhack nicht ging, aber sonst hätte ich dir ja, wenn ich ja gerne mit Guck, jetzt hab ich meinen Speedhack angemacht und bin sogar da Ja, jetzt ist Ja, jetzt passt Ach Gott Ach du, das ist auch die seltene, beide Ja, ich hab auch die seltene Alter, da Da Da, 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 da sind sie alle Der hat fast keine Rüsse hin Beide, äh, Gecko und Akklo haben null So, jetzt hab ich wieder den höchsten Score Gecko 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 Ne, ja! Oh mein Gott, Glitch, Alter, komm, der Glitch ist richtig in der... Glitch, Glitch, gut! Nein, Gecko! Nein! Login! Alter, Gecko hat nix! Kommt, pups ihn ans Bein! Dann stirbt er! Nein, Aklone! Ja, ja, Glitchy! Oha, Junge! Glitch, das soll doch eine Auswahl! Ich hab Glitch die komplette Ressie noch gezogen! Glaub ich! Oder Glitch, warst die ganze Ressie? Ja, okay, die Teams sind sehr ausgelöst! Ja, noch 50 Sekunden! Nein! Ich hab das einfach nicht! Nein, Freki! Nein! Alter, wie Instant! Oh! Weiß ja nicht, wie du voll definierst, aber... Ohne Bremi! Alter, wir verlieren das Ding sogar wegen Ibra! So treff ich nicht! Was? Lass mich! Mein Name! War ja eh nur ein Fun-Tutu, ich hab mich... Äh... Oh Gott, nein, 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 nein! Oh nein, sieben bei B, sieben bei B! Ah! Mensch, kein Bremi mehr! Oh, Aklop! Boah, du, no! Nein, da hat der Gecko den Hintern gerettet, den Poppies! Oh nein, ich bin... Spawn GP auf Spawn-Bug! Hä, welchen Spawn-Bug? Na, dass du stehen bleibst! Komm! Ich hätte doch eine Gate schmeißen sollen! Oh mein Gott! Jetzt noch! Komm, ich krieg euch beide! Nein! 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 Oh! Das war knapp! Oh, richtig knapp! Aber nice match! GP auf GW! Ich wurde erst... Da hat er Level ab! Hat er wieder schön... Ja! Da hat er Level ab! Und ich würd mal sagen, GP mach mal Abfluss! GW! Okay! Lass mich fallen! Na dann, Leute! Mach mal Abfluss, damit ich was sagen kann! Ja! Gut, Leute, dann! Ich hoffe, das war's! Ich hoffe, euch hat's gefallen! Wir sehen uns beim nächsten AMP wieder! Sterne-Kanera-4! Level ab! Genau! Also dann, Leute! Hau rein! Ciao!